Und wir sausen jetzt durch Kugelstadt. Venom Gun. Aha. Owwerkommen bin ich von do. Emol schee durch wieder. Wenn do gut is. Nicht gut. Halt, Mister, halt. Du gemeiner Heini. Der geht owwer. Hab ich energietechnisch etwas beschissen, gell? Für meinen Geschmack. Oh Gott, wohin? Hab ich noch nie gehabt. Hier gesprungen. Er wollte und konnte nicht mehr. Kuckuck. Da hops ich rum. Ja, Arbeiter. Welt der Frontsoldaten. Arschlecken. Ein Kumpel hat die Zung. Nicht so ganz, gell? Bei der Werkzeug und Medikits. Schaut schlecht aus. Aha, da hinten. Du geh, Bruder, weg da. Meine Medikits. Aber nicht meine Granaten. Aha. Feiger Hinterhalt. Pass auf, gespeichert hab ich. Liegt da drunten, gell? Da drunten war ich. Der da drunten, wo hingeh? Geh, amigo. Ich wollt die Anstandskugel. So, da hab ich noch 12 Lebenspunkte. Ich hab bei 32. Auch nicht unbedingt besser. Bei der tollen Schacht. Und der Typ da hinten, der war ein bissel schisswütig. Also ich glaub, da kommen wir nicht durch. War da hinten noch nicht, gell? Ja, willst du sterben, du Hammi? Hey, das. Der liegt da unten. Moment, der lebt auch noch. Und er wollte sie zwischen die Augen. Da hat er Bissen passt. Ja, pass auf, ich mach hier obi. Wär möglich. Mach auf, du. Ja, dort im Kanal. Ja, wollt ich grad sagen, da hock ich nicht. Aber sie grillten hier. Die Säcke. Oida. Pass auf. Do geht's uff. Un do blennt's. Wo gibt's noch hinten? Bruder, wie schaut denn do aus? Do schön, ne? Nicht unbedingt, gell? Aha. Schminktascherl. So, do bin ich jetzt. Also, das war der Anfang. Von hinten bin ich immer. Bedeutet, andere Richtung. Aber für die Medikits war mir das wert. Hallo, Bruder. Suchst du jemanden? Und? Wer reißt mir den Schädel ab? Geht zumindest nicht. Weil er hier ist. Oha. Pass auf. Auf der sicheren Seite bin ich. Pass auf, der Deckel, der passt mir. Den brauch ich, ja. Der Typ mit dem Panzerschreck. Der kennt keine Gnade. Janik. Is ein Fremdwort. Braucht Pläne. Also bin ich durch. Hey Mann, wo geht der Punkt? Wer? Oh, das is en. Der hat schlechter geschossen als ich. So how do I disarm this thing? Ja, du Schwein. Moment. Das reim ich ab. Und da komm ich dann. Hey, someone lower the ladder. Wer quatscht da rum? Moment, da schreint's. Und die schießen scharf. Und die Dings sehen. Der Schuss nur zuckert. Aber der Typ mit der Panzerfaust. Ich glaub, der tigert da rum, oder? Da sind wir im sechsten. Mit Dorfi. Aber da waren noch welche drunten. Beide mal. Der Kruzifix. Dort unten liegt. Also bin ich do wieder. Das bedeutet, da hinten aussi. Denn dort war es besser. Nach meinem Geschmack. Du, geh, Kumpel. Die wachsen aus drin. Aber mit dem Ballermann bist du King, oder? Hätt ich gesagt. Ja, pass auf, die steht da. Im Stream hab ich ewig lang gesucht. Aber wenn ich mich recht entsinne, dann liegt das Bieri da drüben. Das Buch meines Vertrauens. Wie bin ich da noch immer? Da runter, oder? Und da ist die Bieri. Hol mich durch, reiß rüber. Wenn schon du bist. Oh, Scheiße. Ein Linksprung. Und dann muss ich jetzt. Wenn ich da durch, ne? Ich glaub, das gefällt mir besser. Wobei, mit ein bissel Schwung, oder? Und etwas Glück, bis da drüben. Pass auf, die schraub ich ab. Der brauchst du nimmer. Und dann bin ich fort.